Wer wollte nicht schon mal durch die Zeit reisen? Also wo ich gerne hinreisen würde, schwierig. Vielleicht in eine ferne Zukunft? Oder doch in die Vergangenheit? Wenn man sich's aussuchen könnte, wäre natürlich für mich als Historiker interessant nach Alexandria, als dort die Bibliothek noch vollständig intakt ist und sich dort einmal umzuschauen, was dort noch an Papyrusrollen und Texten gibt, die uns heute verloren sind. In diesem Podcast fragen wir uns, sind Zeitreisen wissenschaftlich gesehen überhaupt möglich? Ich meine, das ist prinzipiell eine sehr spannende Frage. Die Frage ist auch, was man unter Zeitreisen versteht. In gewissem Sinne reisen wir alle ständig in die Zukunft. Und mit welchen Schwierigkeiten hätten Zeitreisende zu kämpfen? Bei Impfungen wäre nicht schlecht und vielleicht ein paar Antibiotika mitnehmen, wenn man sich dann da entsprechend ausrüsten kann. Um das herauszufinden, schicken wir eine Zeitreisende durch die Epochen. Mit Unterstützung von ForscherInnen der Österreichischen Akademie der Wissenschaften.